Laura am Klavier von Friedrich Schiller, Glesen für LibriVox.org Laura am Klavier Wenn dein Finger durch die Saiten meistert, Laura, Itzt zur Statue entgeistert, itzt entkörpert, steh ich da. Du gebietest über Tod und Leben, mächtig wie von tausend Nervgeweben, Seelen fordert Philadelphia. Er erbietig, leiser rauschen, Dann die Lüfte dir zu lauschen, Hingeschmiedet zum Gesang, Stehn im ewigen Wirbelgang, Einzuziehen die Wonnefülle, Lauschende Naturen Stille. Zauberin, mit Tönen wie, Mich mit Blicken zwingst du sie, Seelenvolle Harmonien wimmeln, Ein wollüstig Ungestüm aus den Saiten Wie aus ihren Himmeln Neugeborene Seraphim. Wie des Chaos Riesenarm entronnen, Aufgejagt von Schöpfungssturm, Die Sonnen funkelnd fuhren aus der Nacht, Strömt der Töne Zaubermacht. Lieblich itzt wie über glatten Kieseln, Silberhelle Fluten rieseln, Majestätisch prächtig nun, Wie des Donners Orgelton, Stürmend von Hinnen itzt wie sich von Felsen, Rauschende, schäumende Gießbäche wälzen, Holdes Gesäusel bald, schmeichlerisch schlinde, Wie durch den Espenwald buhlende Winde, Schwerer nun und melancholisch düster, Wie durch toter Wüsten Schauernacht geflüster, Wo verlorenes Heulen schweift, Tränenwellen der Kozytus schleift. Mädchen, sprich, ich frage, gib mir Kunde, Stehst mit höheren Geistern du im Bunde, Ist's die Sprache, lüg mir nicht, Die man in Elysen spricht? Ende von Laura am Klavier Diese Aufnahme ist in der Public Domain, gelesen von Boris Greff